Willkommen in Gellerts feiner Literaturecke. Ich möchte Ihnen heute einige Gedichte des großen romantischen Dichters Joseph von Eichendorff näher bringen. Joseph von Eichendorff, er hat aus dem Leben eines Taugenichts diese schöne romantische Erzählung mit den vielen Gedichten und Liedern geschrieben. Er ist 1788 geboren und 1857 gestorben. Er hat zahlreiche Gedichte geschrieben, die zum Teil auch in der Nazizeit von den Nazis vereinnahmt worden sind, so als Heimatgedichte. Aber all das ist Joseph von Eichendorff nicht. Das ist damals viel zu kurz aus diesen bekannten ideologischen Gründen gesehen worden und benutzt worden, missbraucht worden, im wahrsten Sinn des Wortes. Leben und Singen. Wohl vor lauter Sinnen, Singen, kommen wir nicht recht zum Leben. Wieder ohne rechtes Leben muss zu Ende gehen das Singen. Ging zu Ende dann das Singen, mögen wir auch nicht länger leben. An den Hasengarten. O schöner Grund, o Höhen, o schöner grüner Wald, du meiner Lust und Wehen, andächt'ger Aufenthalt. Da draußen, stets betrogen, saust die geschäft'ge Welt. O schlag die kühlen Wogen um mich, du grünes Zelt. Wenn es beginnt zu tagen, die Erde dampft und blinkt, die Vögel lustig schlagen, dass dir das Herze klingt, da mag vergehen, verwehen, das trübe Erdenleid. Da sollst du auferstehen, in junger Herrlichkeit. Da steht im Wald geschrieben ein stilles, ernstes Wort von treuem Tun und Lieben und was des Menschen hort. Ich habe fromm gelesen, die Worte schlicht und wahr, und durch mein ganzes Wesen ward's unaussprechlich klar. Bald werde ich dich verlassen, fremd, in der Fremde gehen, auf bunt bewegten Gassen des Lebens Schauspiel sehen, und mitten in dem Leben wird deines Ernsts Gewalt mich Einsamen erheben. So wird mein Herz nicht alt. Dir gibt nicht Ruhm noch Namen, was ich hier dacht und litt. Die Lieder, wie sie kamen, schwimmen im Strome mit. So rausche unverderblich und stark viel hundert Jahre. Der Ort bleibt doch unsterblich, wo einer glücklich war. Intermezzo. Wie so leicht erlässt sich's Leben, blond und rot und etwas feist. Tue wie die anderen eben, dass dich jeder Bruder heißt. Speise, was die Zeiten geben, bis die Zeit auch dich verspeist. Wehmut. Ich kann wohl manchmal singen, als ob ich fröhlich sei, doch heimlich Tränen dringen, da wird das Herz mir frei. Zulassen Nachtigallen, spielt draußen Frühlingsluft, der Sehnsucht Lied erschallen aus ihres Käfigs Gruft. Da lauschen alle Herzen und alles ist erfreut, doch keiner fühlt die Schmerzen im Lied das tiefe Leid. Die Hochzeitsnacht. Nachts
Durch die Stille runter rauschte des Rheines Lauf. Ein Schifflein zog im Grunde, ein Ritter stand darauf. Die Blicke irrend schweifen von seines Schiffes Rand, ein blutig roter Streifen sich um das Haupt ihm wand. Der sprach: Da oben steht ein Schlösslein überm Rhein, die an dem Fenster steht, das war die Liebste mein, sie hat mir treu versprochen, bis ich gekommen sei. Sie hat die Treu gebrochen und alles ist vorbei. Viel Hochzeitsleute drehen da oben laut und bunt. Sie bleibet einsam stehen und schauet in den Grund. Und wie sie tanzten munter und Schiff und Schiff verschwand, stieg sie vom Schloss hinunter, bis sie im Garten stand. Die Spielleut musizierten, sie sangen gar mancherlei, die Töne sie so rührten, als müsst das Herz entzwei. Da trat ihr Bräutigam Süße zu ihr aus stiller Nacht, so freundlich er sie grüßte, dass ihr das Herz erlacht. Er sprach: Was willst du weinen, weil alle fröhlich sind? Die Sterne schöne scheinen, so lustig geht da rein. Das Kränzlein in den Haaren steht dir so wunderfein. Wir wollen etwas fahren, hinunter, auf dem Rhein. Zum Kahn folgt sie behende, setzt sich ganz vorne hin, er setzt sich an das Ende und ließ das Schifflein ziehen. Sie sprach: Die Töne kommen verworren durch den Wind, die Fenster sind verglommen, wir fahren so geschwind. Was sind das für so lange Gebirge, weit und breit? Mir wird auf einmal bange in dieser Einsamkeit, und fremde Leute stehen auf mancher Felsenwand und stehen still und sehen so steinern übern Rand. Der Bräutigam schien so traurig und sprach kein einzig Wort, schaut in die Wellen schauerig und rudert immerfort. Sie sprach: Schon sich Streifen so rot im Morgen stehen und Stimmen hör ich schweifen, vom Ufer Hähne krähen. Du siehst so still und wilde, so bleich wird dein Gesicht. Mir graut vor deinem Bilde, du bist mein Bräutigam nicht. Da stund er auf, das Sausen hielt still in Flut und Wald. Es rührt mit Lust und Grausen das Herz ihr, die Gestalt, und wie mit steinern Armen hob er sie auf, voll Lust, drückt ihren schönen warmen Leib an die eisige Brust. Licht wurden Wald und Höhen, der Morgen schien blutrot. Das Schifflein sah man gehen, die schöne Braut drin, tot.